Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Rocket League mit eurem Manulu. Schön, habt ihr eingeschaltet. Wir haben einen kleinen, sehr spontanen Livestream gehabt. Da habe ich nicht gross angekündigt, weil der Troll King United hat mich gebeten gehabt, mit dem das ein bisschen auszuprobieren. Dann habe ich selbstverständlich zugestimmt, wie ihr mich langsam kennt, helfe ich gerne allen. Und ja, es ist bald schade gewesen, dass ich nicht riesengross angekündigt habe, weil das ist ich habe noch nie im Leben so gut Rocket League gespielt wie in dieser Stunde. Das ist abgegangen wie Anton. Also, zum Glück habe ich es im Hintergrund aufgenommen. Ich tue euch jetzt einfach hier Match für Match, tue ich heute zusammenschneiden. Tue ich nicht nur Goal zeigen, sonst glaube ich mir das nicht, dass ich wirklich so viel Goal gemacht habe in einer einzigen Stunde. Also ich habe selber nicht geschnallt, dass es da wirklich abgegangen ist. Ich habe das neue DLC suchen da, also ihr werdet ein neues Auto sehen, eine neue Lackierung sehen und die neue Fußballarena. Wenn es euch gefällt, lasst mir noch am Schluss einen Daumen hoch da und schaut beim nächsten Mal wieder dabei. Ich wünsche euch viel Spass mit dem Video. Euer Nulu. Nein! Jawohl! Oh. Ei, Horni! Oh, Oh, nein. Oh, sorry. Oh nein, daneben. Ich wollte den Boost reichen. Komm schon! Nein! Oh, schön entschärft. Oh, Oh, jetzt komm habe ich schon. wieder scharf Okay. gemacht. Kein Dings mehr. So, Schrott können wir mal wegslammen wieder. Lass. Ich hole ihn noch. Ah! Oh ja, Weg das da! ist Nein! Tor! Nice! Oh, Sounds, hä? LOL, das ist ja ein griechisches Kolosseum oder so. Mega Genau, geil. ja. Zur Wirtschaftskrise. Cheated. Du bist vorher, Horni, du musst. Ich warte. Gib ihn! Nein! Jawohl! Nice, Horni! Voll an mir vorbei, ey. Ich glaub's nicht. Da hat wieder einer nicht aufgepasst im Goal. Schau mal an. Voll am Schlafen bin ich. Ja, Schrotti, du hast geschlafen. Ah, Scheiße. Warum? Gehst du, Horni? Mit mir spielen. Komm schon! Oh, Scheibe. Oh, da, es geht. Mach ihn rein! Nein. Mittelfeldpass. Nope. Oh, komm, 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 komm. Ah, kein Dings mehr. Ah, Ich brauche einen Viel Boost, das kann ich nicht zu schaffen. Komm schon. Dran vorbei. Ah, sorry, Horni! Wo ist der Ball? Ah! Ah! Oh nein! Jetzt. Oh, jetzt. Nein. Ah, Ich brauche einen Boost! Ich hab kein Bier mehr im Tank. Ich brauche. Ja, hab wieder. Sehr nice! Oh Ah. nein! Ausdribbelt. Ah Mann! Schrott 1! Ich fahr nicht rein, du bist stark! Danke, kaputt! ah. Nein! Oh Mann! Jetzt ist mir der Boost unterwegs ausgegangen, so ein Scheissdreck. Die Erdkohle ist zu wenig geworden. Kein mehr im Tank. Komm schon! Oh Scheiße, Mann, ich bin gerade richtig. Hey! Gefährliches Spiel. Komm! Tschüss! Nein! Nice, Horni! Oh. Ah Ja, Mann! Komm schon! Dein Troller da, ohne Witz. Troller, dein Ding wieder weg. Horny, ich werde Oh, die jagen. Scheiße. Ich werde die finden. Komm schon! Nein! Oh! Ja! Komm nochmal, ja! Nein! Scheiße. Ciao, Horni. Ah. Horny, ich werde die jagen, ich werde die finden. Nein, du hast mich nie finden! Ich habe dich gefangen. Sehr nice! Boah, jetzt bin ich zerstört! Jawohl, so macht man das. Get ready! Boah, nein! King macht er! Nulu! Ah, Ah. genau, dann spawnt er wieder. Der Ja, Freus eben. verbrannt. Horny! Niemals! Der ist so gegangen. Henne! Oh. Nein! Boah, Mann! Jetzt, jetzt, jetzt! In damit! Ah, schön. Denkel ist. Sorry, Nulu. Oh. Oh, Du kannst mehr drüber. Horni, ich würde mal das Küssi Ich muss gehen, Horni. Bin nachher. Ich würde mal das Küssi holen, falls du reinpacken musst. Nein, ist Männerzimmer. T, T, T. Das ist Männerzimmer. Oh, nein! Was, du schießt schon, du kannst zählen. Jawohl! Nein! Mega geil, mega geile Arena, die ich jetzt erst mal sagen. Ah, die ist Hammer, ja. Map ist so. Ist echt die auch grösser als die anderen gehe. Arenen? Hm, glaube es nicht. Gehst du? Ja. Speed! Oh, Mann. Heute dumme. Thailand da, ich lebe gerade richtig der Tele runter. Oh Mann! Oi! Horni! Horni, wo bist du? Oh nein, verpasst. Ah. Nochmal, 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 er ist noch heiß. Jawohl! Nein! Jetzt! Nein! Nein, andere Seite. Ja, eben. No, Scheiße. Epischer Rückpass. Epischer Amt! Ah, nicht episch. Ja, komm. Ja! Oh nein. Oh, nice. Nein, Horni! Nein! Nice, Horni! Oh, nein. Du jetzt einfach keinen Bus mehr, Horni. Sehr cool. Gut, hast du noch etwas gehört, Horni? Horni. Da bist du vor. Henne, bin ich live jetzt? Funktioniert. Aha. So. Ich weiss nicht, muss genau anschauen. Ich mach den nächsten Goal. Komm schon! Die falsche Seite gewesen. Ja, leider. Da, wo sind's? Kein Boost mehr. Oh, Sehr nice. ich meinte gerade nicht. Warte, ich geh schon Coole schauen. Tröten, ohne Witz. Aber wieso die Zuschauer schauen? Das sind runde Bälle. Ich weiss nicht, du musst schauen. Ich mehr dort auf die Seite am liebsten. Twitch-Seite dann. Wenn du Zeit hast. Ich habe ja gut. Schau dir das mal an! Ja, der Huhn. Nein! Bah! Gib einen Rückpass. Wow, für die Fauna. Oh, was für ein Move. Oh! Akt! Da geht nicht! Akt, Nein. was? Wo will er? Nein! Jetzt! Rein damit! Ups. Oh. Horni, mir gefällt es gefährlich im Spiel. Nein, das ist nicht gefährlich, das ist safe! Oh, hast du gesehen, wie ich den entschärft habe? Das ist nur Oi, oi, oi. Ah. Nein! Schön gespielt. Oh. Verbindung getrennt, Antenne freigeschaltet, ja, die passt. Auto. Auto. Wo, Auto? Aha. Ich bin rot. Da Blau. nicht. Also komm, Troller, jetzt trollen wir sie weg. Ich Das hab ist das mit Herzchen drauf. Das ist das Das ist Herz von mir. Liebe. Oh, der Hede. Ich geh, ich Zieh, geh, Hede. ich geh. Gang da vorne, Troller. Wir reisen um dein Leben! Nein! Jawohl! Nicht schlafen. Ah. Super. Nice, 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 nice. Oh! Da ist einer angeflogen! Oh. Gut, du spielst immer noch mit mir, das darf ich Troller, nicht vergessen. rein mit ihm! Wow. Ah. Gott! Der Anu ist der Wall. The Wall. Ja. Oh. Troller, wir müssen zurück! Kein Boost, kein Boost. Ich geh nicht! Oh. Ich bin entboostet! Nein! Nein! Jetzt bin ich voll am Anu schon wieder. Nein! Oh shit. Nein. Absolut. Ah Mann, Anulu! Bleib mir nicht sein! Komm schon! Nein! Nein, der Henne! Er fährt die mehr, anstatt die Ball. Lass den Hennen nicht dran! Wo ist der Paul? Nein! Bölle! Wo ist der Bölle? Das Küssi, Uli. Das Küssi. Ah, daneben gesättert. Daneben Oh. gesättert! Achtung! Nein! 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 Ja! Nein! Oh nein! Komm schon! Düs! Düs Karre! Fahr! Oh, leck. Nein! Manu! Ja. Jetzt schlaf! Nein! Ja! Nein! Ja, nein! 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 Was für ein Chaos! Oh, Nein! Manu! Rückwärts gehen! Ja, komm! Ja! Nein! Wey, wie kann ich den Leck da nicht die Latte genommen? Oh, dummes Spiel! Jawohl, super! Nein! Ja! Lulu! Gut! Nein! Nein! Komm schon! Get ready! Ja! Schnaps du! Bist du bereit? Nein, ich komme daneben! Oh, zum Glück hat mir der Horn ja nicht verrutscht. Dann nehme ich, dann nehme ich, dann nehme ich! Nice, Henne! Ah, shit! Oh, sorry. Komm schon! Oh nein! Nein! Oh nein! Ja, nochmal! Nein! Nur mit dem Zeug. Komm. Boost! Boost! Wieso sperrst du wieder Boost weg? Nein, aber der Lulu, der kann Ja, der Horn. Wie der Gurni wirklich ist. Yes! Oh. Oh. Ich muss Du gehst. Ja. Oh Okay. Komm vorne. Oh. Nee. oh! Ah, das ist doch echt. Ich bin schon ein bisschen angespannt. Merci. Wirklich. Hey Jan, du bist jetzt ein Flying. Hallo, Lu ist der Flying. Das ist eben so. Das ist eben so. Nein! Komm, es go gibt das. Ich Nein, spüre es. das geht nicht. Ah. Nicht für euch! Oh nein, ah, Schrottheinz, ehrlich. Wieso kommst du gegen aus dem letzten Eckeli? Das ist mein Schicksal. Boah. Der andere kommt reingurkt. Backflip! Nein! Oh oh. Gang fort, gang fort! Nimm mich mit, ich hab keinen Boost. Nein! So einfach quer. Unten, wo bist du? Nimm ihn! Jawohl! Und mit dem Manu bist du einfach gut. Nein! Ah, das ist sehr gut, das ist sehr gut. Nein. Oh, das ist sehr. Ah, Nein! Gib ihn! Wo kommt? Nein! Oh, sorry. Oh. Ich hab keinen Boost. Ich geh nicht. Leer! Ich bin leer! Anu mit auf Out! Ah ja, da ist zu wenig Mitte. Jetzt! Ah, shit! Da ist gut, da ist gut! Ju! Nice, Henne. Ohne Boost. Du Pro! Musst mal schauen, wie das Härchen leuchtet als Bahn. Beide. Gehst du? Nein, gang da. Komm schon! Ja, ohne. Oh. Schlutzer! Schlutzer! Oh nein! Jawohl! Hey, vor dem Gesicht weggeschnappt. Hä? Ey, so frech, ehrlich. Schau mal das Für die an. heutige Jugend. Das ist ein Move. Oh, im Moment, wenn der Anuru los uns, der hat irgendwie atomaren Rauch raus. Du, Herr- Kein Brauch du. Stinkt! Ew. Das kannst du anholen. Nein, das ist einfach so ein Bla! Scheiße. Nein, oh, sei gut, aber Ohne, ich nicht. ohne. Nimm den Henne, nimm den Henne! Nein! Ah, Ah, nicht das hat nicht mal Gumpen, wenn ich gerettet. wusste. Jetzt bin ich on the road. Komm jetzt zurück, Kind. Das ist deine Chance. Nein! Das ist so schlecht, ey. Oh. So. Oh Mann. Ah, ich finde das Spiel fantastisch. So, wie sieht die Gruppierung echt das mal? Jetzt muss ich zum Horni, oder? Nein, Auto einfach. Oh. Ja, bin ich sowieso. Wem bin ich? Ah, du Schrott. Wer, gang dort, okay. Ich gang! Du musst. Ui, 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 der wird knapp, der kommt. Oh, schade. Jawohl. Nein, nicht gut. Halbe Stunde in der Luft. Horni, mach etwas. Mach Berechnung Ja. oder so. Nein, Schau, du jetzt kannst macht in die der. Richtung an. Bam! Oh. Lol, es hat in der Wolke innen hat's ein Boom gegeben. Also, es ist Da, gestanden. schau da, jetzt machen wir das so. Schau, ich tu den schön vorschütteln. Ach. Macht er das? Schau dir zu. Halt schnell, lass mich sein. Oh, nein! Horny! Der Action da. Geh fort! Hey, jetzt der Trollerkönig vorhin, weisst du, Trollerkönig. Leistungen, Ball nicht einmal getroffen, oder? Und nachher Settings, oder? Nein, also wirklich. Schon enttäuscht! Was hätte jetzt das sollen sein, Horny? Das hat jetzt einfach so Ansprache sein. Nein, ich verfehle! Nein, die leben! Glaubst du nicht? Horny, mach etwas! Schon unterwegs! Au. Ja, Mitte! Nein! Er kommt! Ah. Ja, was? Nicht zurück! Rein! Oh nein, die Wand ist da. Oh, schöner Pass hin! Au, dran vorbei. Was, der Henne macht noch Eigenpässe, ist es Goal? Ja, der andere hat mich gezahlt. Ich will etwas machen. Jetzt kommt! Horny! Jetzt! Ja! Komm, komm! Nein! Oh, nein, da habe ich noch abgelenkt. Oh, das wird hart. Das wird hart. Das ist so ein anderer! Steinhart! Oh nein! Wie kommt er daneben? Ja, denkt der Herr, ja. Oh. Ja, der Henne wieder. Sorry. Komm, Henne! Nein! Ja! Komm, weg da! Jawohl! Nein! Was? Der Trollkönig! Was ist da los? Oh nein! Schrotzi! Was Befreiungsschlag? Ich kann den gegen... Nicht Ah, Schrotzi! Nein! Schöner Pass gewesen, Trolli. Oh, Tipptopp so. schau mal das an. So gehofft, ich halte an. Du bist nur noch rumtanzen. Ja, schier daneben geflogen, Mensch. Du Nicht musst da. dran. Jo, du, ich du, gehe. du. Fahr! Oh Jawohl! nein, dran vorbei. Oh nein, ich hab abgemacht. Ah, Nuru, weißt du, wer ist der auch nur mit dem blöden Scheiß aus? So nicht, einfach nur in Zukunft. Wirklich. Jawohl! Nein! Ja! Jetzt habe ich schier raus. Ah, das war meiner gewesen. Ich kann ja noch schöner vor das Goal gehen. Nein, nein. Jetzt habe ich noch müssen ausweichen. Schau, da hat er geschossen, jetzt wäre ich hier reingefahren. Das wäre auch geil gewesen. Gegangen. Gehst du, Troll? Ja. Jojo. Tschüss! Hey! Oh nein, der Anu! Schrotzi! Oh nein! Wir sind in einer sehr kritischen Situation aktuell, das ist dir wohl bewusst. Du hast, Oh, oh. wenn du Zeit zum Oh, oh. Reden hast, dann freut mich. Ja, schön. Ich wusste, das ist kritisch, ich wusste, das ist kritisch. Wir müssen uns besser absprechen, Schrotzi. Du redest schiessest, ja die ich tu ganze nachladen. Darf ich auch noch mal etwas sagen? Nein. Ich muss. Ich sage Nummer 1, ja. Ich gehe. Schön wär's, wenn sie Nummer Wenn du 1 sagen. sagst. Fahr auf jetzt! Aufstehen, los! Horny! Jawohl! Der kommt! Der kommt! Ja, Der ist ich heiß! spüre so, der ja. Erdäpfel. Komm! Nein! Was ist jetzt das? Ich wollte Das Goal jetzt ist wollte in ich endlich mal einen Scheisswinkel, dann bekomme ich keinen, oder? Achtung, nur Ja. zum Schauen. Der ist heiß! Tschüss! Nein, ich habe mit dem Rückwärtsgang rein tun. Genau. Ist egal, wenn ich nie tue, ist Hauptsache. Oh! Ich fahr doch nur geradeaus! Nein! Das ist einfach. Ei! Scheiße, da ist er drin gewesen. Jetzt Troller da, was gibt's? Ah, Oh, der Henne. Zieht die Hörner ab, ehrlich. Oh, der Henne. Gefährlich. Catch Die können, this! die können, Catch this! die können. Ohne! Komm, Henne. Ja, Jetzt! ich Nein! warte. Ich warte auf einen schönen Pass. Schön, ja. Siehst du, Ballrückzieher, das ist Ja, mir brutal. Dann kommt nur der blöde Anunu, oder? Hat darum so einen Boost geladen. Manulu, geh jetzt weg! Ich nicht. Ah, Ja, mach ich. Ich weiß nicht! nein! Nein! Scheiss Trollerkönig, fort mit dir! Ah. Scheiß drauf! Oh. Nein! Horny! Küss Komm aus mich der doch nicht, Sonne! ich muss das schaffen. Das ist mir nachher ab. Oh. Nein! Trollking! Manu! Nein! Nein, mach noch nicht, Mann. Verdammt Chaos. Ja, schön. Oh. Aber mega die Verbindung, sag ich mal, schau, also. Alle am Rumdüsen, oder? Ei, ei, ei. Ah. Gehst du? Egal, ja. Ich gehe. Ja, komm jetzt, Heinz. Get ready! Ja, komm, Heinz, ehrlich. Henne. Wow. Oh, schön. Der ist heiß. Was? Der ist Er heiß. ist heiß. Der ist Er heiß. kommt. Er kommt nicht. Mann, du Vogel. Hey. Jetzt. Aber ich Nein. den Drülchen noch mal rein. Der Drülcher. Der Drülcher. Nein! Nein. Oh nein, da vorbei. Scheiße. Der Drülchen noch. Der Trunkelkönig. Nein. Ja. Nein, komm, Schatz. Nein. Nein, das ist so ein unfaires Spiel. Ich glaube, der Anu schaut einfach das kleinere Goal an mir. Nicht mal vielleicht. Hä? Nein, weißt du, er steht einfach drinnen. Horni. Wow. Oh, Scheiße. Hallo. Oh. Nein. Kein Boost, genau jetzt. Nein. So geil, ey. Das ist jetzt weiter. Jetzt töte ich noch einen. Anu! Oh nein. Nice. Yay! Nice. Damn it! Oh, das hat mich der Schweiß schon ein bisschen reingetrieben. Also. Zuerst klaut er mir das Goal, dann macht er was weiß ich und dann. In wem bin ich? Ah, wieder gleich. Nein! Egal. Mann! Ja, so geht das doch. Ja. Ja, jetzt solltest du da noch reinmachen und dann wären wir mega gut dran Anu. gewesen. Oh nein. Mann. Da, was? Ah, du, da mach ich nicht mal, da muss ich nicht mal herstehen. Nein! Schrott Heinz. Oh, schade. Das gibt es! Oh, schade. Komm, jetzt gib einen Pass. Gib einen Ja, Pass. ich hab kein Gib Bier ihnen. mehr im Tank. Jetzt rein mit! Ja, und dann anders du mit. Jetzt rein mit! Rein mit. Nein! Oh. Dann komm zurück. Nein, Wir müssen uns ein bisschen strukturieren. Nein. Junge, Hallo, hallo. hallo, ich bin mir hier weg dran. Das bin ich nicht in Ordnung. Oh, sorry, Anu. Schiedsrichter. Ah, das ist schon gut, das ist schon gut. Schiedsrichter machen das. Gott, das ist schon wieder Anu da. Weißt du, das ist einfach so eine. Ey, ehrlich, das ist einfach so eine. Wo ist er? Das Gas geben. Boost. Nein! Oh, nice. Jetzt. So, jetzt. Das geht, Das geht. das Dann geht. kommt der Trollkönig. Da geht das Weißt du, geht. nicht ehrlich. Nicht Nein! so eine. Das ist einfach so, weißt du. Jetzt, Horni, mach etwas. Ja, aber, ey, was soll Mach ich machen? etwas. Also, ich mach etwas. Nein, das will ich nicht. Ja! Nein! Hör auf lachen! Ja, der sieht mir noch Vögel da. Oh, Mann, Na, nein! komm jetzt, Schatz. Horni! Es landet! Nein, Horni, mach! Du Blöde! Ah! Was gut, was da? Du musst rollen, ja. Gang jetzt! Ich geh, ja. Fahr, mach etwas! Was ist das? Oh. Scheiße! Der Schilli. Hey! Ohne! Was ist das? Oh Mann, ey, ich brauche jetzt ein Ausküssen. Hey, nein, ehrlich, dann kommst du das Trollkind, oder? Weißt du, ehrlich? Das Trollkind. Ja, Nein, komm, ja, jetzt! eben. Nein! Ja, der ist schön drin. Nein, ehrlich. Oh, Mann! Ging dann nur mit seinen DLC-Fahrzeugen. Ah. Nein, spielt er einfach oben durch. So frech. Ja, das ist frech. So frech. Ich gehe. Jo. Du wartest, Horni! Ich geh. Du gehst sein Auto warten. Geh weg da! Aus der Sonne! Ja! Ah, die Latte. Oh. Horni, fahr! Ja! Komm, mach weiter. Das geht, das. Ja, mach weiter, du Lustig. Ich bin da hinten. Komm jetzt. Ja, Komm jetzt! Nein! Hey, ehrlich. So, jetzt einfach Scheiße. Anu, komm einfach nicht vorbei. Ja, weißt du, Anulu, das ist einfach so komisch. Nein, Horni! Rückwärtsgang. Du Hey, weg da, du. blockier Das mich ist einfach so nicht! komisch. Blockier mich nicht! Ich muss nachher! Ei, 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 ei. Ja, nein! Nicht übers Goal, Hurdi! Da, der Fuß. Nein! Nein. Da? Nein! Nein! Weg! Ja, sehr gut. Ich mach jetzt schon Paint. Ja, allein vor der Kiste, komm schon! Schau mal, wie sie für uns tröten, die Blasen. Hey, super. Ich kann. Du bleibst, Hurni. Du Okay, wartest bleibe. im Auto. Komm schon! Ich komme am Anu einfach nicht vorbei. Ohne oder mit Böller. Achtung, das ist jetzt sehr kritisch. Nein, ehrlich. Wow, shit, hab ich den angepflückt, Mann. Du musst schauen, wie ich gestiegen bin, Mann. Shit. Was macht denn der Hurni? Mann! Ah, nur schau. Ja. Ey! Wie machst du das? Oh, halt durch. Das tut er dann auch mal in einer ruhigen Minute klären. Okay. Nein, jetzt. Hey, ich fliege immer noch, ich bin im Goal inne, gelandet. Oh nein. Ja! Wow. Das ist Schrotthängs. Das ist taktisches Spiel. Schau jetzt, wo ich anfliege. Oh nein, ich bin schon lange im Goal wahrscheinlich. Nur, hat mir etwas von Ja, bei etwas Oder im Saruman Studieren. sagt was? Du bist dran. Jupp. Ich gehe Darum hat Gas. mir geschrieben. Nein! Nein! Ich auch! Nein! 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 Nein, Ja, nein, nein! ja! Komm! Nein! Nein, der Anu ist einfach so nett. So ein Fuß. Ja, was machst du, Schrottheinz? Ich will ehrlich, zweimal Ich bin gefällt. taktisch umgefahren. Halt Schnurren, schau zu. Also, schau zu. Nein! Ja, siehst du, nicht passiert. Hey, du bist nicht ganz dumm gefleuchtet. Horni, du hast ja einen Boost. Wenn du quasi kumpelst und die Karre stellst, dass er Ja, und Boost drückst, dann fliegst du rauf. Ohne Fahr! Ja, ich fahre. Und du kannst ja quasi zweimal kumpen. Also du drückst nur einmal, kumpelst hoch und dann, wenn du deine Höhe hast, nimmst du die zweite. leck, nein. Ja, so jetzt wird's. Okay. Genau, dann machst du einen höheren Flug. Okay. Schrottheinz, wo bist jetzt du schon? Sorry, Trolli, da hat er noch fast geklaut. Bei mir war Kein nicht sicher gewesen, ob du noch herkommst. Ich hab kein Dings mit, kein Boost. Ja, das ist gut. Ja, es war zwar niemand rum gewesen. Moll, ich bin hinter dir gewesen. Ich hab nur den fetten Arsch Ich komm. gesehen. Jo. Der Mann kommt ja auch nicht vorbei. Das glaubst du nicht. Siehst du, wer hat den ersten Ball connected gehabt? Ich, oder ich? Sorry. Ich weiß. Wer hat Uruguay, die ja, erste Ball das sehe ich so. connected gehabt? Ich, der Hund. Ja. Ja, Vorlage. Siehst du, Ei, ei, ei. siehst du mal. Ja. Schau ja, jetzt da ja. Vorlage. Schau, jetzt musst Schau du schauen, jetzt weisst, die Vorlage ist an. jetzt die rechte Dröbelschröder Taktik. Der Anu oder? hat ja einen geschoben. Ja, das bin ich gewesen. Du hast gar nichts gemacht. Ich. Jupp. Kannst du mir mal eine Freude lassen? Honigknaller ist Gesicht im TTT, sagt er das. Oh nein. Komm schon, mach etwas. Ja! Ei! Ja! Easy, easy. Ja! Sehr schön. Du, fast Jetzt ein der Drittel von meinen Punkten, oder? Dann wollte ich noch sagen, ich mache deinen TTT also. Ich knall die ab. Ich schwöre, ich schiesse. Jetzt flitz rein und mach den Flitzer. Nein. Mach den Flitzer. Mach mal. Düst du Schiesskarre! Der Flitzer, hallo? Mach jetzt den Flitzer, zum Schluss. Jetzt mach nicht den Flitzer. Nein. Schau, mach, schau, Nein. schau, der Flitzer. Oh, oh, Toll. Ja, und du hast natürlich wieder nicht nichts gemacht. Wo bist du jetzt? Komm, Heinz! Du musst, Hey. da, du musst den Ball Hey, nicht über die Latte schiessen. Und nachher Oh, lässt du mich. Nein! Nein, Nein. du blöder Fisch! Nein, ehrlich. Oh, jetzt schau, das sehen jetzt alle. Das sehen jetzt alle, schau da. oh, oh, tschüss. Oh Mann, ey. Was machst du? Ich! Da. So, fahr Ja. jetzt. Ich bin schon ganz heiser wegen dir. Blöder Hund. Ja, nein! Nein, was? Oh. Nein, Anu, So schnell nicht. Oh. Nice. Ja, Feuerwehrhelm, an dem ist es gelegen, eindeutig. Jetzt hast du einen dritten Punkt, statt eins. Was schliessen wir daraus? Der Anulu ist ein Absnacker. Was? Aha, Abstauber. Dann bin ich. Auto. Ja, mit dem Hurni. Oh, Yeah, Achtung, Anulu, wir rocken wir das gehen. Zeug jetzt. Sowieso, auf jeden Fall. Weißt du, ich hab dir mal etwas machen. Ah, noch ich fahr dir Anulu. Bin da, ich muss. Du fahrst. Nein! Mama, das ist super, das ist super. Nein, super. das ist nicht super. Das zeigt den Teamgeist. Ey, du. Das ist schnell. Ey, die rückwärts gegangen und dann kommt der Schotzheinz, oder? Das ist Ehrlich, Rotzheinz, ja komm. Moment, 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 er kommt gleich. Moment, Ich warte. Moment, Moment. Warte, ich nehme den Netz weg. Trollkind, Ja, da bin ich. Ja. Abfront. Nein! Nein! Jetzt den Führer. Ah, daneben! Ohne! Das ist einfach. Ja, Was? Jammer, das ist Who das touched my Anulu? Horny! Oh, ich werde Wer die kommt jagen, denn ich werde wieder die jagen. Entschuldigung. Ich werde die jagen! Bis da Lulu gerecht ist! Nein! Wieder einfach durchflitzen. Ich werde den Anu rächen! Jawohl! Merci, Schratti. Das Geld wurde auf ihr Konto überwiesen. Oh, Hurni, was machst du? Nein! Rückwärts fahren. Jawohl! Nein! Das ist eben. Ich bin auch noch da. Wow, und jetzt schau Der mal hat schon das an, was Entschuldigung. Schau jetzt mal das an. Back. Oh, hure safe vom Troll, ja. Ah. Wow. Und nicht mal eine Parade hat er bekommen. Drecksspiel. Gehst du? Du gehst, Ja. du gehst. Ja, ich raus. Oh ja! Oh, Jawohl. Scheiße, daneben. Ja, Henry, du musst nichts sagen, du kannst gar nichts. Nein. Ja, wenigstens den Ball getroffen. Ich meine, der Bölle. Geh weg. Ich hab gesagt, jetzt hast du nämlich Ball gesagt. Ja. Ich weiss. Du bist noch richtig ein Berner. Ich komme auch nicht. Du bist so ein. Oh, Droge. Oh. Entschuldigung. Komm schon! Biu! Nein, auf Biel gehen wir nicht. Nimm ihn. Der Henne wieder. Er nimmt ihn mir weg und setzt noch vor die eigene Kiste. Befreiungsschlag vermasselt er auch. Nein. Kann ich auch einen? Hei, hei, hei. Henne, Henne, Henne. Ich bin noch reingeschoben, musst mal schauen. Ich lieb's jetzt wieder Sarum einfach mal aufs Diät holen. Die Malte hat mir gar keine Diät Cola zu trinken. Gehst du hin? Hin? Komm schon! Oh, Lach doch nicht, ist nicht lustig, jetzt im Tränen. putz dich fort. Blöder Fuß. Oh, Scheiße. Und die andere Merci. Richtung Hurni. Ja, ich Wir weiß. sind blau. Oh. Yay! Nein! Schnell weiter! Nein, Horni! Nein! Und Ich übernehme ab sofort! Lügen Wechsel! Ei, nice, schöne Kiste. Also wenn sie jetzt gewinnen, ist es wegen mir. 2-1 gewinnen, ist es wegen mir. Ja, nur wegen dir. Da hat der Goalie keine Chance mehr gehabt. Nein, haben wir gehabt. Selbst ich Henne, Henne, Du gehst, komm, flitzen, flitzen. Tschüss! Komm schon! Nein! Schon wieder daneben, aber wir haben ja von ihm nichts anderes erwartet. Fies. Schön, Henne. Was Parade? Sicher nicht! Der wäre doch Du nicht, niemals nie Fort rein. mit dir! Noch um den Schrötz. Komm schon! Der Schrötzel. Hallo? Wo scheiß aufs Dach? Henne, Nein, vor der nein, Goal. Iu! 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 Oh. Machen wir selber. Das war jetzt wegen mir gewesen, sorry. Du musst auf den Ball, Weisst- nicht auf die Wand. Ja, ich weiß. Ja, weißt du, ich gebe einfach ab. Ich gebe den Löffel einfach ab. Da musst du Komm. hin. Ja, Ich geht's gehe. los. Sieg und Sieg. Ah, was soll das? Die Wand ist ja am Goal. Oh shit! Nein, Nein, ich gebe Wenn es viel will. Ja! Oh, schönes Goal, Huni. Ja, jetzt musst du noch einmal sagen, das weiss ich nicht. Mann. Ich hab gedacht, ich lasse dir mal den Vortritt. Ja, merci. Der ist sehr flott. Kein Problem. Jetzt gehörst du es 3 Jahre nie. Ich kann, ja. Komm schon, mach nicht! Jawohl! Lol. Nochmal! Oh nein, was? Das kann ich nicht wollen. Horny! So. So hung! Hey, Antoner, ich gehe schon wieder über die Kante. Jawohl. Jawohl. Ei, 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 scheiß Kante da. Jetzt musst du mal bei Horny schauen. Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Biru! Oh. Jetzt hast du den Troller, das ist eben gut. Ja, ich gehe hin. Komm her. Gehst du? In die Häuser, ja, in die Häuser, ja. Die Häuser. Ich bin der Horny. Nein, da kann der schon, wenn es einmal etwas trifft, im dümmsten Moment den Ball, oder? Nein! Ja, das ist halt nichts. Nein, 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 nein! Was? Was? Komm schon! Ja! Nice! Weil der Anulu, weißt du, das ist einfach so ein sehr gefährlicher Anulu. Mensch. Schau mal! Der Horny fährt vorbei, Trottel kommt da drüber und ja! Schau, der Schrott. Gehst du hin? Biru. Wo stehe ich? Komm schon! Ich geh schon. Jawohl! In 3 Jahren nicht gar nichts. Ja! Nein! Ah. Wo ist er? Wow, shit. Wo ist der Bölle? Nein! Horny! Komm mit dem Zeug. Nein! Horny, komm da hin! Sorry. Oh, Anu! Komm, Troller! Nein, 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 nein! Oh, ich kumpe vor. Du musst dir Wiederholung schauen. Ich kumpe vor dem Safe durch. Du musst dir schauen. Ah, ja, ich bin ja irgendwie scheiße rausgefahren. Ich kumpe noch vor durch. Ich und Anulu sind nebeneinander. Da musst du hin. Du gehst, also, uns. Oh. Hey, ehrlich. Ich bin immer noch da zum Horny im Weg stehen. Wo ich schon immer gesehen. Ja, was ist aber... Was ist so eine Stärke? Ja, ich kann da nicht sehr gut im Weg stehen. Ja. Es Holy geht, moly. es geht. Baguette. Was? Du gehst Vorlage. Was tust du die anderen beglücken? Das darfst du nicht machen. Das darfst du nicht. Oh, hast du ja fast hergemacht, Trolli. Ja, kann glaub's noch ab. 30 Sekunden, komm, Also, komm, mach es ein dran. Goal. Jetzt hin. Mach sie Sieben. weg. Ah! And ready! Oder wenn der Anulu kommt, Anu! oh, das habe ich gar nicht gesehen. Nein, nicht! Ja! Fahr, du Scheisskarre! Ja, ich sage, schöner vor der Goal kann er nicht mehr legen. Oh, Horny! Nein! Oh. Niemals, Horny! Du bist niemals! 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 Nein! Niemals! Jawohl. Niemals! Ja, schön, Jungs. Troller, Oh. wir sind einfach das Dream-Team. Ah. Das ist gut gewesen, das ist gut gewesen. 4-0, ja, danke. Ja, ich habe verloren, helfe nicht mehr. Henne, schau dir das mal an, du musst auch Goal schiessen. Aber weißt du, hätt gewusst, ich schwitze in keinem anderen Trolli, Spiel du so musst- viel. Horny, fahr! Oh, warte, ich hab Fahr! Jetzt geht's Goal. Mann! Nein, der Hede ist da. Ja, Er passt das erste Mal in seinem Leben, passt er auf. Ja, jetzt schon nicht mehr gesehen. Voll daneben. Oh. Was? Oh. Hey, weißt du was? Oh, der Anulu. Blöde Fisch. Und das Bobo. Oh, der Anu kommt, Achtung, der Anu kommt! Nein, Horny, mach etwas! Ja, nein! Was machst du? Ja, ich hab irgendetwas sollen machen, ich hab irgendetwas gemacht. Das ist nicht eine Bezeichnung von etwas. Mann, du Vogel. Komm jetzt. Ah, wo ist Ich bin der ein Spatz. Wo ist der Bölle? Er muss sich Ja, einfach nur schon... noch Hetten. Ja, er ist drin. Ja, was machst du eigentlich? Nein, also. Shrotheins neue Kampfstrategie. Putz dich fort. Ich bin im Goal. Du bist im Spielen. Jo! Die Coach. Trolli Thomas, ja. Schon! Ja. Fahr du! Oh nein! Oh! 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 Hast du gesehen? Das Oh ist nein! Ja, hure gut bist. Daneben stehen. Ja. Hure gut. So komm, Und Uri. jetzt? Ja, Schrottheinz. Was ist das wieder für eine Leistung? Rolking Oh, hat oh. mich Ah! Oh! Hast du gesehen? Hast du Das ist gesehen? nur wegen mir gewesen. Ich hab dich geschupft, das weisst. Und? Lass mich durch da! Achtung! Ich glaube, zurück ins Goal, hä? Sorry Anu, hab ich nicht gesehen. Easy, easy. Ich hab auf den Chat vom Sarah geschaut. Du kannst schon weiter entgegen. Nein! Sollst du einem zuschauen, oder was? Nein, aber er hat mir geschrieben und ich habe drauf geschaut und bin gerade ausgefahren mit Boost. Nein! Wo ist der Bölle? Nein, Anu! So lang! Wo ist der Boost? Da. Wow, shit! Komm! Nein! Ja! Ich hab noch Parade bekommen. Nein! Jetzt also ich schauen. Schau jetzt. Die ganze Zeit von der ganzen Nein, Zeit. hinter Skifahren. Der andere Siehst du? ist Parade, ich schiesse wieder rein. Ja. Ja, gehst du drauf? Ja. Oh, ich kann grad nicht! Okay, ich kann. Nein, ich kann Du doch nicht. bist so ein. Oh. Du blöder Horni. Jetzt hast du einen richtigen Saramut gemacht. Mann, Komm so was jetzt. echt. Siehst du, schau. Achtung, der Troller ist da! Oh, Achtung, der Troller ist da. Oh shit. Horni, was soll das? Ja, jetzt schau das, es ist eindeutig Skill, du musst schauen. Ja, daneben fahren und Leute. Ja, jetzt lass mal zu, schau, Bürsteli. Ich gehe dort hinten, weißt du? Jetzt mach er! Ja, ich mach das hindere. Ich bin ja Horni. Oh, Scheiße! Mann! Okay. Musst mal schauen, ich bin mega neben durchgedüst. Schon einen Bock hast du geschissen. Schön gewesen. Ich wollte reindriften, oder? Ich muss. Bremse einfach sein. Anu, Oh. Hat der Sarah noch in den Channel gekommen? Ja, klar. Eben, er kommt jetzt nicht rein, weil der Anu hat mich noch nicht geschrieben. Wow, Horni! Was? Oh, hab ich den nicht Enter gedrückt? Fuß. Holy moly! Nein. Mal einen Luftmausbruch gebraucht. Nein! Meine! Oh, schöner Troll! Nice! Nice! Der ist jetzt hat der Troll endlich mal ein Kuchenstück. Weil der hat mir der Henner sonst auch noch fast geklaut. Ja, der Anu hat ihn nicht bekommen. Aber der Troll King hat ihn genommen. Ja, Ja, Hauptsache der er ist Anu drin. hat wahrscheinlich wollen, dass er ihn bekommt. Ich kann wollen, dass du ihn bekommst. Schön! Horny! Ah, bei Ja. denen geht niemand vorbei. Mach Ich gehe Internet Disconnect. Oder noch nicht? Disconnect. Schon wieder so Ja, eine so. Ausrede. Ja, jetzt hör doch auf. Du bist einfach schlecht. Komm jetzt, Schrott! Jetzt mach Ich kann nicht mehr game, aber ihr zwei nicht Idioten, Mann. Nein, da bist du! Was? Jetzt! Ja. Horny! Ja, Troll, da können wir einfach zuschauen, die Ja, das ist erledigen genial. sich von selber. Das Was ist genial. Horny, mach! Ja, ich mach doch mal etwas! Du blöder Fisch, Mann! Mach Du bist der etwas! Fisch! Mach etwas! Ja, nein, ich nicht! Jetzt tschüss! Ja, ich schiesse! So, schrei nicht so am Zeug rum. Ich schreie jetzt auch, ich bin zum noch Fahr! Ja, ich fahre, ja. Hast du gesehen? Trollkönig, das Nee. ist eine Vollbremse. Das lernst du einfach anschauen. Ja. Das lernst du wieder falsch. Aha! Horny, fahr! Ja! Oh, jetzt macht er wieder. Ja! Wow, cool! Teil das ist angetrieben von mir selber. Mann! Mann, nein, Oh. Fahr! Zweiter am Böllen vorbeigefahren. Du, Das Schrottheinz, glaubst du nicht. was ist das gewesen von dir? Ich möchte bitte Stellungnahme. Von mir! Ja. Von mir! Ja, los! Weißt du was? Nein. Nein, ich tu. Oh, Merci. sorry, Anu. Easy, wir führen 3-1. Hey, Was? Ich hätte so Ich komme neu versucht. jagen. Ich komme neu finger. Oh nein. Anu! Was? Wer willst du finden? Komm ey, putz dich fort, Mann. Komm jetzt drauf, König, gib mir noch ein Stück vom Kuchen. Ja, also komm, mach ich dir noch. Ich will die ganze Zeit nur mal zuschauen und reagieren einfach zwischendurch. Ein bisschen, ist da ein bisschen weg. Den Rest machen sie eigentlich selber. Ja. Danu ist ein passiver Aktivist. Ja, das kann man Bin so ich sagen. drin. Hey, ein Goal. Hurni, du hast mehr als 100%. Hä? Vom Ruhm abkassiert, ja. Hey. Was Also, das hast ist du? das Letzte. Die Rolle wieder mir zwei. Oh nein, Horny, bitte. Oh, jetzt stark versifft. Nein. Ja, gleich ersten Ballkontakt. Ja, ich weiss. So, komm, ich ich kann Gas Schrott, geben. hey, jetzt mach mal etwas mit deinem Scheissgeld! Welches Geld? Oh Mann, ja, musst nicht hinaus. Trollkönig! Nein! Mal. Nein! Nein, Horny! Nein! Was gibst du mir jetzt wieder schuld? Du bist nur mal schuld, da kannst du nicht Geld drauf. Dann kommt Ist der einfach so. Trollkönig. Das ist der Trollkönig. Jetzt schnell Ja! Nein! Du musst jetzt einfach aufrischen. Anu! Vollbremsung! Wow! Ist der. What? Heiland Donner habe ich den angeschnitten. Mit Schrott Heinz macht doch nichts, oder? Oh, der Schau mal das Doppel an. Timeout. Wer ist Timeout? Ich nicht. Ich komm. Der Sarah. Vielleicht. Sarah muss etwa noch ein Spaghetti-Sauce auf das Internet bestellen. Nein, du bist langsam. Was meinst du? Das kann echt nicht wahr sein. Horny! Das kann einfach nicht wahr sein. Was macht der Amulu einfach die ganze Schau, er tut doch nur in die Luft ein bisschen um Pirouetten machen, wenn der Ball geht. Das verstehe ich einfach. Anu ist mehr in der Luft als aus dem Boden. Ja. Gell? Oh, gut. Horny, du bleibst stehen, Alter. #abgehoben. Ja, das ist schon wieder mal ein Spiel, wo ich ein bisschen kann. Zwischendurch. Das Komm, ist Schrott, Resident jetzt mach. Horny. Das ist geil. Nee. Schau, hey, da kommt etwas. Oh, schau, komm etwas. Komm. Da geht Käse. Ja, ich mach wieder nur weg. Nein! Ja! Horny! Ich kann mir das versauen! Das schaffe ich ja nicht. Horny! Wie kann man im Goal stehen, während man das Goal schießt? Das geht nicht. Ja, wir nennen es eben Multitasking, ja. Blöder Fisch. Oh, Was scheiße, falsch schiessest weg. du auf unsere Kiste? Ja, ich wollte mal testen, oder? Du zuerst hast du nicht verstanden. Nein, komm Schrott, sie müssen jetzt Schau anders jetzt, was machen. macht er? Was macht er? Ja, was machst du? Du kommst zu mir schauen. Ich schiesse auf den Böllen, hä? Ich schiesse auf den Böllen zu. Was macht ich der kann- Horny? Ich gebe Rückpass. Ja. Horny. Hau! Nein. Go! Nein! Komm jetzt. Horny, mach etwas. Horny, mach etwas. Ja, Horny, mach doch Horny, mal etwas. Horny, Hu. Horny, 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 Hu. Honi, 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 Honi. Putz dich, du blöder Halbschuh. Du Horny, Horny, Hu. Oh, zu spät gekommen. Weißt du, ich kriege. Horny, wir fahren nicht rückwärts. Aha, sorry. Mann, bist du ein. Ich bin voll. Wenn du gewählt wirst, dann muss ich körbeln. Das muss. Siehst du, schau. Jetzt Was mach ist einen. das? Das Jetzt ist mach einen. grusig, hässlich und unhygienisch. Schrottheinz. Was ist? Aha. Nein! Ich hatte den Boost wählen, Anu. Ja. Komm jetzt. Ja, nein. Du musst den verdammten Ball nicht mehr anrühren, soll ich ins Goal schiessen? Oh Mann, du König. So jetzt? Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Wow. Anu, du bist einfach so ein. Du bist so ein Mund. Nein! Ja, Schrott. Ich! Ja, nur ich noch mal sagen, hast du nichts Geh mal gegen schauen, wer das Goal geschossen hat. Geh mal schauen. Ja, Nulu. Ich weiß. Wer hat die Vorlage gegeben? Ich muss. Mit Trollking. Yay! Ja! Vorbei. Da ist mir einfach der PC bleiben stehen. Ja, aber Ah, ja, aber ich gemeint, der Spaghetti-Teller ist da runtergefallen. Gell? Nein. Ja. Was Aber hast du jetzt vorstellen überhaupt? können wir nicht was. Was Du, hast du jetzt Sarah, überhaupt? Ja, Ich bin toll. ich weiss, letztens hast du gesagt, du wärst gerne schwul mit mir. Gell? Ja. Gut, ich meine, der Huhn ist der gleiche, der den Justin Bieber toll gefunden hat. Also von dem her. Ja gut, das Nice, ist eh nicht nice. beleidigend. Ich weiß gar nicht, Noch wie ein du aussiehst. Ja, aber Schrotti, was hast du jetzt so gestresst wegen TTT? Wir sind ja Komm eh jetzt, zu wenig. TTT! Ja, wir sind ja zu wenig. Ich weiss. Ohne Fahrt! Ja, Ja, ich fahr ja, ich bin der Huni. Du, Sarah, Ja, bitte. wie sieht's aus? Wenn haben wir heiraten? Wenn wir? Ja. Nein! Ja, keine Ahnung, ich weiss von dem noch gar nicht. Ich weiss Ah, nicht, also. ob ich dich überhaupt heiraten. Wieso? Ich bin die Erste, was? Niemand. Bist du? Ja. Wieso, was hast du jetzt zu bieten? Viel Geld und gutes Aussehen? Ich? Das Aussehen ist gleich, das Geld ist Ich hab. Ich hab den maximalen Ziel zu bieten. Aha. Ja, Aber nicht im aber, das aber du langt. musst unbedingt fragen, in welcher Bestseller-Auto. Kategorie. Ich schreibe Lösungen von Spielen, wie man Trader kann überführen kann. Mhm, das ist meine Berufung. Aha. Knallt auf alles und Ja. jedem und irgendwann. Ja, Nein! ich überlege mir's, aber nur wenn du die Frau bist und wieder mal. Das finde ich gut. Oh Gott. Also, das ist in dem Fall gut, hä? Oh, sorry, ich habe nur Ja, sie sind bei dir drüber. Der Sarah Modell. Ich muss einfach morgen im Standesamt beantragen, hä? Jawohl. Horny! Du könntest mir eigentlich noch Gefallen machen. Weißt du was, Du könntest auch mit uns Arma 3 spielen. Ja, ich bin vorhin schon im Server gewesen. Ich habe schon ein Auto geholt. Ich wäre eben gerne drauf, aber der ist irgendwie down. Was jetzt? Ja. Stell dir vor. So, Nice. lustige Jetzt Runde da so gewesen. blöd. Ja, lustige Runde gewesen. Vielen Dank. Ja, merci auch. Falls jemand da war, merci fürs Zuschauen. Hä? Macht jetzt 2,50 Franken. Der Horny, die kleine Schlampe. Sag mir, ich bin keine Schlampe, ich bin nur käuflich. Adi zusammen. Ich beende da meinen Stream, falls jemand da ist. Adieu.